Hey liebe Leute, Mr. J am Mic und herzlich willkommen zu Episode 10. Ja, richtig. Wir sind bei Episode 10 von Road to Commander MW 1 COD 4. Ja, jetzt habe ich gerade gucken und schon geht's los. Wird eine rechte sumpfige Angelegenheit da. Und ja, wir hoffen, die haben bis jetzt, bis zur Episode 10 Spaß gehabt am Road to Commander MW1. Und ja, hoffen natürlich, wir bleiben noch ein bisschen länger da. Schauen uns zu, dass wir vielleicht Episode 20, 30, 40 könnten machen. Das wäre natürlich wunderschön. Wir sind da voll am Kriegeln. Macht Spaß mit euch. Also so indirekt mit euch, ja. Also, ihr wisst, was ich meine. Uiuiui. Da geht's ab wie Schmitzkatze. Mein Gott, hey, was ist da los? Laggt ein bisschen. Ja, es laggt recht. Einfach mal Standbild für eine Sekunde. Oi, ja. Wie sie hinten. Das geht wirklich gut. Und dann jetzt schauen wir da, dass der wenigstens gescheit zu fliegen kommt. Nein, das kann Fliegen ich kommt. nicht. Aber das landet wahrscheinlich schon. Oh, super! Haben wir schon unsere. Ui, ui, ui! Wow. Haben wir unsere Zähne abgerissen, es funktioniert. Es läuft. 5 Kills gemacht mit dem Teil, Ja, nice. Jetzt kommt der Nominelli da. Ja, rühr mal noch Granaten rein. Das ist ja. Ja, mein Aiming wirkt besser. Anders Punkte machen. Um einiges. Ich verpiss mich mal da ein bisschen von da. Weil es gefällt mir grad gar nicht. Weil der kommt sicher wieder. Nein, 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 nein. Eine kleine. Mein Gott, ey, es laggt schon so sehr, dass Es laggt extrem, wir in einer halben Stunde sterben. Aber die Punkte jetzt anders. Ja, jetzt läuft es gerade gut. 15. Ja, ich kann nicht mehr. Das Blümchen wollte drücken. Einsetzen. Jetzt hoffen wir natürlich Wieder auf wieder den Fünfer, oder? Ja, unsere Heli haben wir wieder. Oh, sehr schön. Ja, der stirbt auch nur, wenn ich ihn anschaue. Das stirbt auch. Die sterben alle so schön am laufenden Schnell. Vorher war es noch recht knapp gewesen und jetzt ist Ei, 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 ei. es doch ein bisschen deutlicher geworden. Ja. Das zeige ich Ihnen, wo man da den Ball in den Mast holt, weißt du? Okay. So kann man es auch machen. Es hat mich leider ein bisschen gekehrt. Ja. Da gehe ich jetzt irgendwie wieder weg, weil es ist ein unhuere Tohuwabohu gerade. Aber es funktioniert, es läuft, es rutscht. Also so wie es müsste rutschen, läuft dann eigentlich. Ich weiss schon gar nicht, was ich rauslasse, weil ich so damit konzentriert bin. Ich eben auch. Ja, du musst dich nicht konzentrieren. Aber es war schön gewesen. Wir haben ein schönes 30:2. Ja, die letzten zwei Gameplays sind jetzt sexy gewesen. Ja, in dem Namen wollte ich eigentlich meinem Luftschlag danken. Herzlichen Dank für die 5 schönen Kills. Und ist ein Schnellspiel gewesen, ja, gute 3 Minuten. Und ich übergebe wiederum auf, ich hoffe, es macht, wie gesagt, Spass und man hört sich. Wir sind jetzt im fast Level 23. Sehr schön. Aber du hast auch gerade relativ viele Kills, Punkte gemacht. Kills Ja, viel auch. mehr, ja. Jetzt würde mich wundern, wie sieht eigentlich unsere KD aus? Unsere KD, ich glaube bei 2,4. Ah, 2,4. Mal, das kommt 2,4. gut. Die wird noch steigen wahrscheinlich. Ich denke mal so für 3 kommen wir. Die Quote, Sieg. 3 Uhr, Sieg, Niederlage, würde ich sagen, ist akzeptabel. Punkte Das sagt zeigen immer noch wir nichts. Die Präzision ist beschissen, die gehen wir gar nicht gut. Ja. Immer schnell 14. 14,68. Ist eigentlich gleich. Nein, aber Jungs, das Land will ich nicht spielen. Ja, es ist, das Countdown ist einfach beschissen. Da will ich wirklich nicht spielen. Aber ja, wir können es nicht ändern. Was ist es? Herrschaft, Countdown ist Oh Gott. der schlimmere Mir wird Modus. schlecht. Ja, jetzt schauen wir mal. Gut, Bodenangriff, was gibt's da eigentlich? Nur Herrschaft und Team Deathmatch, oder? Mhm. Hauptquartier nicht zum Glück. Ja. Aber mit dem habe ich mich nie können identifizieren, Hauptquartier. Weißt du, was mir jetzt gerade aufgefallen? Ich bin wieder mit dem Masa Uhura, Uruha oder wie auch immer Mit der dem heißt, Uhurim, ja. Sind wir wieder zusammen. Mit dem. Aber der Dings ist gegangen, da, der, wo wir am Anfang. Der Meier, oder wie der geheißen hat. Ich weiss nicht mal, wo da das Ziel ist, das C. He? Das C, ja. Gut, es splittet sich eigentlich gut auf. Vier da, vier dort. Der Weil ich Flicky hat glaube- sich nicht können. Wieso spawn ich auch mit so einem dicken Arsch, Mann? Der Fünfte hat sich da nicht können entscheiden. Ich probiere da mal etwas. Gut, ja. Probieren ist immer gut. Jetzt hast du ja wieder deine Waffe. Ja. Eben, Overkill nützt gar nicht, dann lass dich lieber umbringen, das ist schon zwei Waffen. Links dann, ja. Ein bisschen beschissen, dass der andere nicht gestorben ist. Aber schlimm ist es nicht. Hast du gesehen, da links bei B. Blind. Sehr schön. Ich möchte jetzt da schnell bleiben und die Radar einstellen, einschalten. Weil die werden da rechts kommen. Da rechts ist einer. Nein, der ist jetzt bei links. Ja, der liegt dort am Boden, Achtung. Der liegt dort am Boden beim Container. Ich klemme mit dem Zeug. Ich hasse die Map, das ist so etwas Hässliches. Mann. Und jetzt habe ich wieder. Dann kommt fick die ey. Ich kann sie eben auch nicht geben. Ah, ja. Oh, ja. Ah, Muss ich dann nicht gerade ins Visier reinlaufen? Ah, und Alpha ist halt mit dem Zeug. Ja gut, bist wenigstens abgedeckt, oder? Ja, ich glaub's klar. Hinter dir. Und der Heli. Unglaublich, ey. Ja, vielleicht triffst du. Ja, das ist schon gut. Ja, das gefällt mir jetzt gerade gar nicht. Vor allem, weil ich eine Waffe aufnehme und keine Schüsse mehr habe. Das ist nicht gerade angenehm. Oh shit. Alles hat Jungs, macht mal etwas. Was machen wir da was? Die Map ist einfach zum Kotzen. Ja, sie ist beschissen. Ja. Ups. Ja, jetzt bekommen wir auf den Sack. Wie ein scheiß Lampe. Hey, was ist los, Mann? Wieso liegst du unter dem Zeug, du verdammte Notte? Ja, ich sehe es da. Hat Arschlöcher, die wirklich. So, jetzt gibt's nur noch eins, ich will einfach gewonnen. Jetzt hat man zwei, ja. Die mit ihrer halbautomatischen Waffe, ich verstehe das Scheiß nicht. Jetzt sind wir wieder triple capped. Ja. Das braucht jetzt also nervig selbst. Ja, das mit der Uhren RPG, das ist unglaublich, den holst du gar nicht oben ab. Okay, das ist gut. Da stehen wir im Zeug. Dummy nochmal! Ja, so kann es eben auch mal gehen. Endlich. Wir verlieren schon wieder 10. Ey, meine Fresse. Okay, was machen wir jetzt? Wir schreiben da in den Platz. Wir werden spawn-trapped par excellence. Mit dem Sieg wird es so auch nicht. Entschuldigung, Luftschlag beenden. Bis jetzt kein Pad. Das bauen da links die C, ja. Der mag auch schlucken, das ist ja unglaublich. Du musst aber den Radar einsetzen, gell? Nein. Ja. Ihr seht, YouTube heisst nicht, dass man ein guter Zocker ist. Hey, Scheiße. Und vorher habe ich einen riesen Fail gebracht, gerade, wenn ich in dem Zeug reingelaufen bin. Hey, wer geht denn dir zu krass ab? Mann? Ja, alle, hä? So, mir leid, ich sitze da so campen, aber Ja, es ist eklig. Ja, sehr, ja. Es ist wirklich eklig. Ich weiss ja gar nicht, was sagen, weil es ist einfach ein beschissenes Game. Ich habe nicht alles ab. Aber wir haben uns wenigstens vom Spawn-Trap ein bisschen befreien. Ja, das ist schon. Jetzt könntest du da. Ah nein, ist gut. Gut, Punkte gibt's. Das ist ja eigentlich nicht. Ich muss rechts schauen, ja. Ich bin gerne aus. Scheiße, ich dumm. Die haben jetzt viel mehr gehabt. Ja. Gut, eigentlich. Zum gut schiessen ist erst gut. Schön. Helikopter. Ja, extrem grusig habe ich den jetzt gespielt. Ja, aber was willst du machen? Der hängt sicher wieder unter dem Lastwagen. Unter der Straßenbahn. Sie treffen dich ja mit einem Schuss. Ich hoffe mal, dass dein Helikopter noch ein bisschen Wände reinbringt. Puh. Der andere hat aber auch mal geschluckt, der dort unten. He? Ja. Oh, das ist wirklich unglaublich gut. Ja, schau das an, Mann. Mein Heli macht nicht einmal einen Kill. He. Jetzt da macht das in Freude tanz, dass ich dich gesehen habe. Ja, der Scheiß. So, jetzt sind wir ein bisschen am Drücken. Ah nein, bringt das Drücken auch nicht wirklich viel etwas. Weil es ist 184 zu 126. Ja, es ist spät, aber Gut, ich würde den Radar rein. Ja, danke für den Tipp. Dann hast du gerade 10 Punkte. Was, wir haben schon wieder B verloren? Ja. Ja gut, dann eigentlich 3-10 nicht mehr. Ja, das sind jetzt so die Momente, wo du einfach denkst, so viele Punkte wie möglich zu machen. Ja, du. Ich muss Scheisse glaub's gewesen, hä? nichts dazu sagen. Und ja, hoffen wir, dass es in der nächsten Episode besser kommt. Ja. Und Ich würde eventuell die Lobby wechseln. Ja, das wird sicher gemacht. Und dann sieht man sich dann Episode 11. Genau, in Episode 11. Bis dann wünschen wir euch viel Spaß. Jo, und bis zum nächsten Mal. Schön zusammen. Zusammen. Wie immer hoffen wir natürlich, dass ihr Spass gehabt habt am Road to Commander, und wenn ihr Episode 9 verpasst habt, habt ihr unten rechts beim Video den Link. Einfach draufklicken und reinschauen, und wenn ihr etwas Neues wollt sehen, schaut doch das Battlefield 3 Live Commentary Episode 2, und ja, in dem Sinn wünsche ich euch eigentlich viel Spass. Für die, die neu sind auf unserem Kanal, wären wir froh, lasst doch ein Abo da, dann werdet ihr immer auf dem neuesten Stand sein, und ja, mit diesen Worten verabschiede ich mich und wünsche euch viel Spass. Schönen zusammen.